Er kommt seit zwei Tagen zu dem Grab von Franz. Vielleicht ein französischer Freund von vor dem Krieg. Willkommen! Und Sie kannten Franz? Ja. Aus Frankreich. Oui. Pensez à lui toujours. Comme un brèche d'oublié. Ich bin froh, dass er da ist. Macht es dich nicht auch glücklich? Doch. Aber er wird weg gehen. Dann werden wir uns bemühen, ihn noch eine Weile bei uns zu behalten. Ich bin froh. Sie kommen hier oft? Das ist hier, Franz hat mir gefragt. Sie haben viel verloren. Sie sind froh. Das ist Franz. Sie sind froh. Sie sind froh. Sie sind froh. Sie müssen nicht schmerzen. Es ist nicht ich, meine Frau. Sie sind froh. Sie sind froh. Was würde die Wahrheit bewirken? Noch mehr Schmerzen. Noch mehr Tränen. Was empfinden Sie für diesen jungen Franzose? Ich weiß nicht mehr.